Manchmal scheint mir, wir leben am Rande einer Versenkung, in die gerade unsere Gegenwart fällt. Wir hüten die Vergangenheit als Schatz und berechnen die Zukunft, aber vergeuden die Gegenwart auf hoffnungslose Weise. Es dringt kaum bis in unser Bewusstsein, dass sie das Leben ist und allein sie. Wir kochen Tee und meinen, das sei nur ein Zwischenspiel zwischen etwas, was war und was sein wird. In Wahrheit ist es nicht so, sondern das ist das Leben. Es ist das ewige Sitzen im Wartesaal, das Warten auf einen Schnellzug, der nie kommt. Aber diese Weitlichtung mit Heidekraut, Sand und spärlichen Kiefern, durch deren Kronen die Sonne scheint, ist wunderbar schön. Dummes Herz, Denke jetzt nicht an einen Mann, der dich entweder zu wenig oder zu sehr liebt. Denke nicht an einen Mantel mit gebrauchtem Futterstoff und an die Notwendigkeit, ans Steueramt zu schreiben. Denke nur an das, was du siehst. Denke einzig und allein daran. Erfasse es gänzlich. Vergiss alles andere. Sei weder traurig noch fröhlich, auch nicht glücklich oder sehnsüchtig. Das ist alles Unsinn. Sei jetzt gegenwärtig und sei fähig. Mein Gott! Sei fähig, nur diese Stunde zu sehen und alles auszukosten, was sie in sich birgt. Sei fähig, die Kette aus Angst, Unsicherheit, Schmerz, Unzufriedenheit und Sehnsucht zu zerreißen. Ganz einfach. Sei. Schmerz, Unzufriedenheit und Sehnsucht zu zerreißen. Ganz einfach.